Ich hatte nichts. Dann wurde diese Stadt mein Zuhause. Ihre Menschen wurden meine Familie. Gotham hat mir alles gegeben. Ich will der Stadt Sicherheit zurückgeben. Egal wie hart wir arbeiten, wir werden mühter. Und jetzt liegt es an mir. Ich pate das, Bruce. Bestelle vor und erhalte den 233 Custom Bad Cycle Skin. Gotham hält immer was Neues bereit. Robin ohne Batman ist schwer vorstellbar. Aber ich werde damit klarkommen müssen. Du schaffst das, Robin. Robin. Mit der Teleport-Technik des Justice League Satelliten könnte, könnte ich doch im Kampf über kurze Entfernungen springen. Bruce hat immer gesagt, dass ich an mich glauben soll. Dass ich es drauf habe. Und er hatte recht. So läuft das. Robin, zeigt euch, wie es geht. Bestelle vor und erhalte den 233 Custom Bad Cycle Skin. Bestelle vor und erhalte den 233 Custom Bad Cycle Skin. Tod zu sein und dann wiederbelebt zu werden, hat mich verändert. Oft fühle ich mich kaum wie ein Mensch. Beschweige denn wie ein Besserer. Aber Gotham City braucht mich. Haben es fast! Ich bin ein Besserer. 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 Dafür habe ich trainiert. Bruce gab mir ein Ziel. Und niemand wird mich daran hindern, es zu erreichen. Bestelle vor und erhalte den 233 Custom Bad Cycle Skin. Wenn ich etwas über Gotham-City gelernt habe, ist es, dass Leute Symbols brauchen. Was war das? Was war das? Back out! Protecting people runs in my veins. Take it out! No matter what alias I go by, that's who I am. That's who I'll always be. No matter what you're doing, You're not going to die. Gotham has called. And I have answered. The End The End The End The End The End The End The End